Nein, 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 nein. Oh nein, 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 nein. Sehr höflich, ja. Oh Gott, oh Gott, was? Wenn wir sterben, bin ich nicht schuld. Scheiße, geil. Aber ich schaffe das wie Meister, wege ich habe das hauptberuflich gemacht. So, weißt du was? Oh, mein... Hallo! Meine Alpen dritten wie Boxseite. Halt! Auf dem Spring! Hi, my dear! Hi, my dear! Ah, da müssen wir nochmal außen rum, glaube ich. Kommst du hier auf die... Nein! Wir haben uns versteckte Musik. Oha! Oha! Okay, danke, Bruder. Sarah, kurze Frage, wieso steht hier ein Auto? Wenn wir mal so... Winke, du kannst schon einscheinen, gell? Ich bin da im Boden. Oh nein! Ja, ja, können wir... Die klatschen einfach alle so runter. Oh nein! Oh nein! Oh mein Gott! Hallo! Hallo! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Geht weg, geht weg! Ich wollte gerade extra nochmal kontrollieren, aber doch nicht! Hä? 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 Damn, das ist halt. Ich hinterfuck gar nichts mehr. Alles gut. Alles gut. Love is love, ne? Mach was du willst, eben. Wie gesagt, mich tut gar nichts mehr interessiert. Also wie gesagt, mich wundert gar nichts mehr. Was? Nein! Also jetzt wird's wirklich komisch, eben. Ich wollte nur... Hallo! Hallo! Hör mal, ey, ma... Perfekt. Oha, ich hab Unfall. Oh Gott, ich steck in einem Baum. Oh. Alles gut, ich bin wieder aus dem Baum. Gibt's gar nicht gut? Nein, mir geht's gar nicht gut. Gibt's wirklich nicht so gut. Welten hört das denn noch? Sag ich doch. Alter. Alter. Ich wollte schon geschäftliches reden, ich glaub heute kann ich das knicken. Nein, er knickt uns heute. Toll. Gibt's kein Eis oder so? Ah. Knack. Why did you name me this way? Waa waa waa. Könnte ich ein Autogramm haben? Was? Er will so dick den Auto klauen. So. Eheeh. Hat dir einen?